Machst du schon an? Hallo. Hallo. Halt mal, wie du bist. Was ist denn das? Ey, zeig doch nicht mal. Rossmann, meine Bilder. Heute bin ich ein bisschen müde, weil scheiß Schule ist. Wir machen jetzt eine Streichholzschachtel mit Feuer und dann Pengbum und dann Feuer halt. Mein Wochenvorrat. Da ist Mühe. Ich bin auf Sven. Ich bin das Sven. Voll ins Handy gesagt. Und das da ist dann Halt die Fresse, Alter. Herr K. Scheiße, Alter, ich brauch noch Streichholz. Mach Feuer. Oder soll ich dir Feuer geben? Warte, habe ich alles dabei. Warte, habe ich alles? Ich hab noch genug. Noch genug. Halt mal hier irgendwo Scheiße. Ich kann nichts halten. Ah nein, meine Tasche. Ach, hier, ich hab. Was denn da? Ist meine Und Lautsprecher und so. Meine Bunker sind doch schon überall überfüllt. Hier. Pink. Fast runtergefallen. 1 Minute und 33. Wenn ich daneben stehe und das Buch macht. Oh nein, ich habe meine Brille schon verbraucht. Man sieht aber nichts mehr. Die Umgebung erkennt man eh nicht. Da hinten irgendwo wohne ich. Nein, da kommt keiner. Halt ich. Oh nein, ich stehe viel zu nah dran. Ich komme immer so. Nee, guck hier rum, Alter. Oh, jetzt. Das Lagerfeuer. Da fehlen noch ein paar, ja? Das schmilzt ja den Schnee weg. Das ist das Lagerfeuer. Nicht los. Ach, jetzt darfst du das richtig knistern. Ey, du voll. Ich will ein Stück von meiner Reihe die verbrennen. Und ab in den Sog. Das verbrennt ja gar nicht. Also zur Erinnerung, wir sind hier am, Scheiße, sieht man noch nicht, wir sind hier am Netto. Am Netto geht das drauf. Hier sind Straßenteller, nein, mein Schatz. Wir haben uns jetzt ein schönes, wärmendes Feuer gemacht. Und meine Füße frieren immer noch ab. Brennt doch alles. Die meisten Streichhölzer Muss das ausbrennen. sind manchmal an. Jetzt hast du welche gehört. Ach, nee, ist doch näher. Boah, stimmt das, Alter. Oh, jetzt fand ich was. Oh. Da, jetzt gehen auch noch welche an. Oh nee, das Wind kommt. Das Wind. Singen das Lagerfeuerlied. Hey! Wie geht noch weiter? Hier. Hier. Ach, hier. So, ja. Boah, ich komm nicht hoch. An deine Kapuze. Oh. Ich hab gedacht, meine Tüte brennt. Wann geht denn das aus? Lass das nicht ausbrennen. Warte. Alter, das muss alles mit raus. Hör auf, nein. Doch. Soll ich ausmachen? Ja, mache. Sing das Lagerfeuerlied. Hey! So, uns war ein bisschen langweilig. Deshalb machen wir ein bisschen Schnee auf Feuer. Und das Schnee schmilzt irgendwie nicht, aber das Feuer ist aus. Und ich sage, lebt wohl. Wie geht nach aus?